herzlich willkommen heute aus dem durchaus frischen Grönland, deswegen heute auch mit Pulli. Schön, dass du wieder eingeschaltet hast bei Faszination Freiheit, wie seit über 10 Jahren jeden Freitag ein neues Tippvideo. Ja, und 10 Geldanlagegebote. Wenn dein Geld dir wichtig ist, dann solltest du diese 10 Gebote kennen und vor allem verinnerlichen und am besten dieses Tippvideo auch immer wieder wiederholen. Und es ist vielleicht eines der wichtigsten Videos überhaupt. Ja, wenn du dein Geld behalten möchtest. Deswegen lass uns direkt starten und wir starten mit dem Gebot Nummer 1 und zwar 100% Selbstverantwortung. Und da steht auch 100% und nicht 50% oder 90% oder 99%. Wenn du die Macht haben möchtest über deine Zukunft, über dein Leben, dann übernimm für dein Leben in jedem Lebensbereich, wir sprechen heute über Finanzen, das zählt aber genauso für Gesundheit, für Familie, Beziehung, für deine persönliche Weiterentwicklung und so weiter. Übernimm 100% Selbstverantwortung. Nicht die bösen Politiker, was auch immer die jetzt aktuell wieder treiben, wie das System aufgebaut ist oder deine Eltern, der Chef oder was auch immer. Du bist selbst dein bester Berater. Du triffst deine Entscheidungen in jedweden Bereich. Und deswegen akzeptiere es und gib deinen Mantel nicht ab im Eingangsbereich. Und wenn du dann später feststellen solltest, oh, der ist ja gar nicht mehr da und jemand anders hat sich um diesen gekümmert, beziehungsweise um deine Konten. Das wird nämlich sonst passieren und dann ist es Zufall und andere treffen die Entscheidungen, die aber dein Leben, gerade was das Thema Geld und Finanzen betrifft, sehr, sehr maßgeblich steuern. Deswegen 100% Selbstverantwortung. Niemand anders trifft deine Entscheidungen, außer du selbst und außer du gibst es ab, aber du musst mit den Konsequenzen leben. Gebot Nummer 2. Gesunde Diversifikation und die 10%-Regel. Das ist auch etwas, wo ich feststelle, dass es immer wieder verletzt wird und dann sich Leute auf einmal wundern, oh hoppla, Geldanlagen können ja auch anders laufen, als man sich das vorher vorgestellt hat. Du wirst es nicht für möglich halten, aber es gibt dann Investmentthesen oder jemand ist total überzeugt von einer Geldanlage, der Funke springt über und dann laufen Geldanlagen auf einmal anders. Das passiert. Und ich kenne solche Fälle, weil wenn man sich jetzt zum Beispiel einfach 1 Stunde einen Vortrag angehört hat und dann eben auch dann eine Geldanlage und also ganz begeistert war davon, aber das heißt noch nicht, ja, dass es immer so laufen wird, auch vielleicht gerade kurzfristig. Es gibt Geldanlagen, die haben sehr, sehr starke Schwankungen, ne, wie Aktien zum Beispiel oder wie Krypto und teilweise auch im Immobilienbereich. Und das macht dann in dem Moment eben nicht sonderlich viel Spaß. Und wenn man dann alles auf eine Karte gesetzt hat, ja, wenn man darauf gewettet und gezockt hat oder einen großen Teil und vielleicht dann 40, 50, 60, 70% in eine Geldanlage hineingepackt hat, dann wird man möglicherweise extrem stark getestet. Deswegen die 10%-Regel und gerade je mehr du Anfänger bist, schau, dass du am Anfang maximal 10% pro Geldanlage hast und maximal 20% in einer Geldanlagekategorie. Du siehst hier das 5-Säulen-Modell und auch hier kannst du weiter streuen, sodass du auch die 10%-Regel umsetzen kannst. So, und es könnte dann zum Beispiel so aussehen, 10 Geldanlagen, 10%. Und das heißt, wenn du dann auch mal 1, 2 Problem- und Sorgenkinder hast, und die wirst du früher oder später haben, das kann ich dir versprechen, ja, dann tangiert dich das nicht wirklich, weil dann andere das mehr als ausgleichen werden. Also gesunde Diversifikation, vor allem als Starter und als Anfänger. Dann Gebot Nummer 3 und zwar verstehe, was du tust. Und das ist vermutlich das Gebot, das am lapidarsten klingt. Verstehe, was du tust. Aber es ist ähnlich wie beim Autofahren. Du verstehst oder du kannst richtig Auto fahren. Nicht, wenn du dich mal ein paar Tage oder ein paar Wochen damit beschäftigt hast und da auch im Auto gesessen bist und gefahren bist, sondern es ist die Erfahrung, mehrere Jahre. Ich persönlich sehe das Ganze ab 3 Jahren, wenn man wirklich Fahrerfahrung hat, beziehungsweise Gelderfahrung in einem speziellen Bereich, dass man versteht, was man tut. Besser 5 oder auch 10 Jahre, so dass es quasi eine unbewusste Kompetenz geworden ist. Das heißt, du hast auch verschiedene Zyklen mitbekommen. Also du weißt auch, wie es ist, dass Aktien zum Beispiel nicht immer nur ansteigen, sondern auch mal richtig einbrechen oder auch im Kryptobereich. So um wirklich zu verstehen, also wie funktioniert das Ganze. Also nicht nur in der Theorie, sondern auch in der Praxis. Ja, und eben auch immer wieder Erfahrungswerte und immer wieder damit zu tun gehabt habe. Dann verstehst du, was du tust, wenn du dich mehrere Jahre mit einem Bereich auseinandergesetzt hast. Ansonsten nicht.
So, und es ergänzt sich sehr, sehr gut, wenn du jetzt breit gestreut hast in interessante Zukunftsmärkte und gleichzeitig verstehst du, was du tust, dann ist das Ganze sehr, sehr mächtig. Punkt Nummer 4. Steige gestaffelt ein in schwankungsreiche Märkte. Ich weiß, wir wollen alle zum niedrigsten Zeitpunkt rein und dann verkaufen am Höchststand, um die maximale Rendite rauszuholen. Das wird nur leider nicht passieren. Deswegen, und gerade als Anfänger, wenn du keine Erfahrungen hast dort draußen und dann häufig fehlgeleitet wirst durch Emotionen und Co., ist es umso wichtiger, versuch gar nicht die Märkte zu timen. Beziehungsweise, ich sage dir auch kurz, beziehungsweise fasse hier meine Herangehensweise zusammen. Ich persönlich bin Fan davon, immer wieder einzusteigen, beziehungsweise auch gestaffelt. Und dann auch, wenn Märkte offenkundig über- oder untertreiben. Das heißt dann entweder mal ein paar Chips vom Tisch zu nehmen, wenn die Märkte ziemlich weit oben sind. Ja, und wenn dort viel Panik ist, dann eher einzusteigen in die Märkte. Das ist eine gute und sinnvolle Herangehensweise. Und ansonsten, wenn du sagst, die Märkte sind jetzt vielleicht seit 1 oder 2 Jahren angestiegen, das heißt, sie sind nicht mehr die günstigsten, dann zum Beispiel zu sagen, okay, du möchtest 100.000 in diesem Bereich investiert haben, dann zum Beispiel auf die nächsten 10 Monate mit 10 Raten, 10.000 in dem Fall, einzusteigen und sich einzukaufen. Und wenn es eine besondere Marktchance gibt, das heißt dann, dass es in dieser Zeit auch besonders einmal nach unten geht, da könnte man auch überlegen, genau zu diesem Zeitpunkt vielleicht auch ein bisschen mehr hineinzugehen, um diese möglicherweise gute Chance zu nutzen. Deswegen hier zusammenfassend, versuch gar nicht direkt die besten Zeitpunkte zu erwischen. Klar, hätten wir alle gerne, wird nicht passieren. Gebot Nummer 5. Sachwert schlägt Geldwert. Ein Geldwert ist einfach nur ein Stück Papier, ein Geldschein, ein Bausparvertrag, eine Lebensversicherung, ein Bankguthaben. Wird, wenn das Geldsystem bzw. das Währungssystem entwertet wird, was wir aktuell erleben, viele Verschuldungen, viel Gelddrucken, werden Geldwerte immer weiter entwertet, Inflation und Co. Die meisten Menschen bekommen das gar nicht mit, ja, und schauen zu, wie ihr Geld immer weniger und weniger und weniger wert wird. Und deswegen echte Substanz und echte Sachwerte. Eine Aktie ist eine Unternehmensbeteiligung. Wenn dieses Unternehmen richtig gut läuft, dann kannst du damit richtig Gewinn verdienen. Du hast einen Anteil am Unternehmen, an den Maschinen, an den Mitarbeitern, an den digitalen Werten und so weiter. Eine Immobilie, da kannst du hinklopfen. Da hast du eine echte Substanz. Es gibt auch Bereiche wie zum Beispiel Kunst oder Wein oder Whisky und wo du einfach auch deine Streuung, siehe Gebot Nummer 2, auch umsetzen kannst. Also bevorzuge immer Sachwerte im Vergleich zu Papierwerten. Diese werden gerne von Banken, diversen Institutionen, auch von der Politik genutzt, um die breite Masse da rein zu lotsen. Ja, die Millionäre und Milliardäre in dieser Welt, inzwischen ja Billionäre sogar, die gehen in echte Substanzwerte. Deswegen schau, dass du hier investiert bist und raus aus dem Papier. Gebot Nummer 6. Investiere antizyklisch. Wie heißt es so schön? Kaufen, wenn die Kanonen donnern. Oder teilweise sprichwörtlich, ja, wenn Blut auf den Straßen liegt. Da hoffentlich immer nur im übertragenen Sinne. Aber wenn ein Markt sozusagen richtig am Boden liegt, dann sind die interessantesten Einstiegszeitpunkte, wo aber die wenigsten kaufen werden, aber am wenigsten Aufmerksamkeit darauf ist. Und dann gehen die Märkte und die Aufmerksamkeit geht dorthin, wo es richtig gut läuft. Und da geht immer mehr und mehr Kapital rein und den letzten beißen die Hunde. Deswegen schau, dass du immer möglichst günstig einkaufst. Und wie ist es denn zum Beispiel beim Tanken? Wann macht es denn besonders viel Spaß zu tanken? Ja, wenn die Preise möglichst weit oben sind, logischerweise, oder? Nein, natürlich nicht, wenn es möglichst günstig ist. So, und genauso sollten wir es machen bei der Geldanlage. Das heißt, wenn es günstig ist, sollten wir einsteigen und nicht, wenn die Märkte ganz oben sind. Und wie du vielleicht gemerkt hast, ich habe gesprochen von Märkten. Ich habe nicht gesprochen zum Beispiel von Einzelunternehmen. Ja, das kann dann auch sein, dass eine Einzelaktie dann besonders günstig ist. Ja, wenn du dich da auskennst, Gebot Nummer 3, du verstehst, was du tust, ja, dann kannst du das machen. Aber bedenke immer, bei Einzelaktien, die kann auch komplett verschwinden. Und das hatten wir teilweise auch schon bei renommierten Konzernen, die dann auf einmal komplett verschwunden sind, wie zum Beispiel Enron in den USA. Gebot Nummer 7. Beobachte, reflektiere und meistere deine Emotionen. Wenn du es nicht tust, werden deine Emotionen dich von deinem Geld trennen. Wenn du sie richtig nutzen kannst, dann wirst du damit richtig Geld verdienen.
Und deine Emotionen werden dann zum Beispiel dann getestet, du hast in einen Bereich investiert, in Aktien oder in Krypto, also in sehr schwankungsreichen Märkten, und dann gehen die halt leider genau in die falsche Richtung, ja, wie du dir das Ganze vorstellst. So, und wenn du dann zum Beispiel vorher waren es 100.000 und dann geht es auf 70.000, vielleicht auf 50.000, vielleicht noch weniger, dann glaub mir, dann wirst du emotional getestet werden. Bist du darauf vorbereitet? Kannst du diesen inneren Drang und Ansturm, dieses extrem unschöne Gefühl in der Magengegend widerstehen und dann sagen, nee, ich kaufe vielleicht sogar noch eher nach in dieser Zeit, wenn du weiter Pulver zur Verfügung hast? Oder gehörst du zu der breiten Masse, zu den Schäfchen, die dann immer wieder scharrenweise hinausgehen, die ganz ängstlich sind und dem nachgeben, ja, und die starken Hände genau in dieser Zeit zugreifen werden? In solchen Zeiten, absoluten Krisen, auf den Märkte total einbrechen, werden Vermögen geschaffen oder vernichtet. Hast du deine Emotionen im Griff? Ja oder nein? Siehe auch vorheriges antizyklisch investieren. Hier ein Beispiel beim Thema Emotionen. Auch Emotionen, du hörst einen Vortrag, dann wird eine tolle Geschichte gemacht, auch sei es Fußballanleihen von deinem Lieblingsclub und so weiter. Emotional kaufen. In den meisten Fällen eine sehr schlechte Idee. Emotion und Geld, keine gute Kombination. Deswegen, wenn die Märkte richtig gut laufen, auch nicht übertreiben. Das heißt, wenn Märkte mal gut laufen, deswegen ist man jetzt selber nicht der beste Investor der Welt und weil man das auch dementsprechend erwischt hatte. Ja, und genauso andersrum, nimm dich raus. Ist die Investmentthese und Annahme immer noch korrekt? Ist der Markt, die Unternehmen, ist das in Ordnung? Ja oder nein? Ist das einfach eine Übertreibung nach unten oder auch nach oben? Also deswegen bleibe ruhig und analytisch, sowohl in den Übertreibungsphasen, aber auch wenn es richtig nach unten geht und es halt nicht so viel Spaß macht. Du wirst, wenn du auch breiter streust, du wirst immer irgendwo Sorgenkinder haben. Gewöhn dich einfach dran, es ist Teil des Spiels, das ist der Teil, der nicht viel Spaß macht, aber er gehört eben dazu. Gebot Nummer 8, kein Beweis, dann ist es eine teil- oder voll spekulative Geldanlage. Das ist etwas, was ich immer und immer wieder beobachtet habe. Es gibt sehr unterschiedliche Gründe, warum das eine Geldanlage nicht funktioniert. Aber wo ich gesehen hatte, von all den Sachen, die ich selber beobachtet habe und auch selber meine Erfahrungen machen musste, was sehr, sehr häufig dann oder in den meisten Fällen der Fall gewesen ist, es gab keinen Beweis, es gab keinen Track Record von dieser Gesellschaft. Oder nur einen sehr, sehr kurzen. 1 oder 2 Jahre sind kein Beweis und sind kein Track Record. Optimalerweise 5 Jahre Minimum, gerne 10 Jahre und mehr. Edelmetalle wissen wir zum Beispiel seit Jahrtausenden, dass es immer einen Wert hatte, auch mit den Schwankungen und auch mal Jahre oder auch teilweise mal ein Jahrzehnt, was überhaupt nicht gut gelaufen ist. Aber mittel- und gerade langfristig sehr, sehr gut gelaufen. Und gerade wenn eine Geldanlage vielleicht von einer Sache, von einem Unternehmen abhängt. Also da gab es auch mal von mir ein Video damals vor vielen Jahren zum Thema Hanf, wo wir gar keine Erfahrungswerte dazu hatten. Und da waren auch die ein oder anderen Unternehmen, die sind dann ein paar Jahre später dann auch verschwunden aus diesem Bereich. Da war da so eine Hype und so eine Trendphase, die ist dann schnell wieder vorbeigegangen. Und ja, je nachdem. Also die einen hatten da vielleicht Glück und die anderen eben weniger. Und das ist dann eben teil- oder sogar voll spekulativ. Also wenn auch ein Markt komplett neu ist, dann sei dir der Chancen und der Risiken bewusst. Du kannst es ja trotzdem tun, aber es muss dir bewusst sein. Und wenn es dir bewusst ist, dann wirst du halt vielleicht nicht 60, 70, 80% dort hineingehen, sondern vielleicht einfach nur 5 oder maximal 10%. Einfach ein bisschen eine Streuung. Und dann kannst du auch damit leben, wenn was passiert und du bist auch nicht vollends überrascht bzw. deprimiert, gerade wenn du da mehr reingehst. Weil das sind dann häufig, ja, dann in der Emotion dann auch, ja, siehe Gebot Nummer 7, werden dann teilweise sehr dumme Dinge gemacht. Dann Gebot 9, investiere Zeit und Geld in eine finanzielle Bildung. Finanzielle Bildung, dass du Geld verstehst, ist eine Hohlschuld. Also du musst es dir holen, dieses Know-how. Wir bekommen es nicht beigebracht in der Schule. Das heißt, du musst dich wirklich damit beschäftigen, mit deiner Zeit und wirklich, okay, wie funktioniert das? Hinsetzen sozusagen und immer wieder anschauen, okay, was passiert da an diesen Märkten und immer wieder dranbleiben. Die Märkte verändern sich, du veränderst dich, dein Leben verändert sich. Du wirst dir vielleicht auch neue Bereiche damit anschauen. Lerne sie ordentlich, nimm dir Zeit und Geld, um da wirklich mit dabei zu sein. Ja, und Gebot Nummer 10, kontrolliere monatlich deine Geldanlage.
Das heißt, wirklich regelmäßig reinzuschauen, jeden Monat aufs Neue, dein aktueller Finanzstand. Denke immer dran, darauf, wo du dich fokussierst, das wird stärker in deinem Leben, das wird präsenter sein. Wenn du dich auf Geld und Finanzen und auch auf finanzielle Freiheit und Wohlstand fokussierst, wird es einen größeren Anteil in deinem Leben annehmen. Deswegen ist es wichtig, dass du dran bleibst und deine Geldanlagen kontrollierst und auch anschaust, okay, wie viel Geld hast du, wie entwickelt sich die Märkte, passt es alles noch so, wohin jetzt gegebenenfalls neu investieren, auch im Rahmen von diesen Finanzgeboten, die wir uns heute angeschaut haben. Und dann wirst du zeitversetzt feststellen, ja, über die Jahre hinweg, was sich alles in deinem Leben tun wird. Du wirst viel bessere Entscheidungen treffen. Und auch, es wird von einer unbewussten Inkompetenz, wo die meisten starten, also die ja nicht mal wissen, dass man das wirklich lernen kann, wird es immer mehr zu einer bewussten Kompetenz. Und dann die Königsklasse, das ist eine unbewusste Kompetenz. Du machst es automatisch richtig. Und vielleicht verstehst du jetzt auch, warum ich empfohlen hatte, dieses Video ab und zu anzuschauen, alle paar Monate, damit diese Tipps und Tricks wirklich hineingehen und vor allem in unser Unterbewusstsein, damit wir sie dann parat haben, wenn wir sie brauchen. Von dem her wünsche ich dir hier sehr, sehr viel Erfolg. Ja, und schön, dass du heute auch bei Faszination Freiheit wieder mit dabei gewesen bist, damit du nichts verpasst in unserer bunten Community, vielen Tipps und Tricks, unser E-Mail-Verteiler. Da auf jeden Fall eintragen, in die Freitagsmail hineinschauen und da gibt es jede Woche ein neues Tippvideo und die ganzen weiteren Themen in unserer Community. Ja, liebe Grüße hier aus dem kalten Grönland heute und bis spätestens nächsten Freitag.